Guten Morgen, Trader und Investoren. Morning Espresso, Marktausblick, Donnerstag, 12. April. Disclaimer ist in full effect. Wir können auch bei Hebelprodukten mehr verlieren, als wir einzahlen. Ganz besonders wichtig im Futures Trading. CFTC Rule 441 zieht, Copyright ist in Effekt. Wir können auch kein Investment Advice geben, es nur zu Ausbildungszwecken. Trade von gestern, Long Cable vom 11. April. Ich habe hier noch Open geschrieben. Ich habe mir das Bild jetzt nochmal genauer angeschaut. Wir haben die Optionshändler, die gegen uns sprechen. Wir haben die Zinshändler, die gegen uns sprechen. Der Trade liegt ganz weit vorne. Ich schlage vor, zumachen. Habe ich auch mit dieser Position gemacht, also zumachen. Zudem hatte ich es gestern avisiert. Ich hatte gestern zweimal auf dem Weg zu meinem Entry-Target versucht, Short zu gehen. Das erste Mal hier, habe leider meinen Stop-Loss nachgezogen, bin ausgestoppt worden. Dann war ich nicht am Platz, habe mein Entry verpasst, hätte also dieses Doppeltop handeln können, habe ich aber nicht gesehen, konnte dann aber ein sehr sauberes Signal wieder in den Bottom-Edge reinnehmen für 30,9 Pips. Also, es lohnt sich, das Trading zu erlernen, weil du quasi jeden Tag Opportunitäten erkennen kannst. Auch hier sinnvoll unser Stärke gegen Schwäche Indikator. Wir sehen über Nacht Neuseeland sehr stark und Schweizer Franken schwach. Insgesamt die Woche der kanadische Dollar recht stark, der Greenback, also der US-Dollar schwach. Und wir haben die Risk-Off-Währungen Schweizer Franken und Yen, die bisher diese Woche und diesen Monat underperformed haben. Zahlen für heute. Wir haben einiges an Zentralbanksprechern international. Das wollte ich jetzt nicht alles separat aufführen. Wir sehen aber heute Morgen die Bank of England Credit Condition Survey. Da werfen wir ein interessiertes Augenmerk drauf. Wir erinnern uns, unsere Volkswirtschaften basieren nur auf auf Kreditwachstum. Wenn der Konsument und die Unternehmen keine Kredite mehr aufnehmen, tritt der Staat ein und verschuldet sich maßlos über alle Ohren für uns sozusagen platzhaltend. Wo das hinführt, sehen wir in Japan. EZB Monetary Policy Meeting Account, ähnlich wie die FOMC Minutes gestern. Auch hier werden wir ein Augenmerk drauf legen über die Diskussionen, die stattgefunden haben. Daher sind diese Minutes immer recht interessant. Dann haben wir natürlich heute Nachmittag 14:30 Uhr in den USA den Wirtschafts-Leading Indicator Unemployment Claims, wird leicht besser erwartet. Und aus Kanada ein paar Housing-Daten, die ebenfalls leicht besser erwartet werden. Märkte, wie war es gestern und über Nacht? Asien war über Nacht leicht schwächer. Wir hatten eine negative Vorgabe der Wall Street aufgrund von geopolitischen Risiken. Unser Tag fing schon recht gestresst an, als Donald Trump Krieg über Twitter androhte. Der ein oder andere weiß es, ich war selber 8 Jahre lang Soldat, davon 6 Jahre in den USA stationiert. Es ist eine absolute Affront gegenüber jedem, der gedient hat in Uniform, so einen schwerwiegend gravierenden Schritt über Twitter zu annoncieren. Ich habe mich persönlich beleidigt gefühlt. Unglaublich. Also Twitter ist doch kein persönliches CNN. Naja, wir haben den Spooz gesehen, 55 Basispunkte abgelegt, den Dow Jones minus 90 Basispunkte und nochmal 49 Basispunkte im Nasdaq. Der VIX hat, das ist ganz interessant, ist leicht zurückgegangen auf 20,5. Auch hier bitte im Hinterkopf behalten, was ich gestern erklärt habe über Risk-Parity-Mandate, die bei 3 Monats realisierter Vol 15 und höher, wir sind bei 20 und höher, jetzt realisierter Wohler, Nettoabgeberaktien sind. Nikkei und Australien ebenfalls leicht schwächer. Bester und einziger grüner Sektor gestern in den USA war der Energiesektor mit 1,04% im Plus. Die schlechtesten Sektoren angeführt von Telecoms, dann Financials natürlich. Wir hatten wieder mal ein Flattening in der Kurve, das heißt die Finanzdienstleister liegen dort ab und Healthcare hat ebenfalls abgegeben. Shanghai war aufgrund von sehr schwachem Metals Trading mit minus 0,6 in den Schluss gegangen und Hang Seng leicht besser, weil auch hier die Energy-Werte aufgrund des angestiegenen Ölpreises outperformten. Der ist allerdings nicht aus fundamental hübschen Gründen angestiegen, sondern aus geopolitischen Risikogründen. People's Bank of China hat wieder keine Liquidität in den Markt geschossen und in der Staatsanleihenhandel in Japan war uneventful, 10 Jahre am Flat geschlossen. Es gab eine Auktion einer 39-Jährigen mit höherer Nachfrage als beim letzten Mal.
Wir blicken auf die US Rate Hike Odds, die Wahrscheinlichkeit nach den hawkischen Minutes der FOMC gestern leicht angestiegen, dass wir im Juni den nächsten Zinsschritt nach oben bekommen von 92,7 auf jetzt 94,5%. Parallel dazu immer auf den 5 Jahre Forward Inflation Expectation Swap schauen und der ist ganz leicht zurückgekommen, also gen Norden gestiegen. Sehr schön. Auch da, ich gehe wieder zu schnell, wichtig, wir hatten jetzt also höhere PPI-Zahlen diese Woche aus USA und höhere CPI-Zahlen, entsprechend der Expectation Swap auch leicht angestiegen. Also entgegen den Chinesen, die diese Woche schwächere Inflationszahlen geliefert haben, haben die Amerikaner bessere Inflationszahlen geliefert. Dann noch diese hawkische FOMC-Minutes führte zu leichter Dollarschwäche, die aber dann im Anschluss schon wieder ausgepreist wurde. Upsala, wrong direction, buddy. World Bank hat Chinas GDP-Wachstum auf 6,5% hochgestuft von 6,4% und die ganze Developing Asia Pacific Region auch ebenfalls um 10 Basispunkte angehoben. Im Hintergrund in UK laufen Analysen, ob wir die UK nicht in der Zollunion belassen sollen, können, dürfen, da eine Hard Brexit-Option sehr, sehr kostspielige Nachteile birgt. Ist uns allen von Anfang an klar gewesen. Ich gehe fest davon aus, wenn es zu einem Soft Brexit kommt, dass dies in jedem Fall eintritt. Wie gesagt, ich kann mir auch ein weiteres Referendum vorstellen. Da können wir jetzt jeden Morning Espresso der Jahrhundertgeschichte zurückverfolgen. Ich war immer der Meinung, dass die gar nicht richtig rausgehen. Vielleicht tun sie es aber dennoch. Das wäre natürlich bemerkenswert, dass mal etwas gegen das Establishment wirklich funktioniert hat. Aber dann gehe ich weiterhin von einer Soft Brexit Resolution aus. Aber schauen wir, es auch wurscht, weil we trade what we see, not what we think. Wir haben zwar unsere Meinungen, aber wir verlieben uns nicht in unsere Meinungen. FOMC, lasst uns da kurz näher drauf eingehen. Eher hawkisch. Also einige Members waren der Meinung, dass die zukünftige Fed Fund Rate über der langfristigen Normal Rate liegen sollte, zumindest für eine Zeit lang. Das ist signifikant, deshalb habe ich es auf fett gedruckt, deswegen hat der Markt auch leicht darauf reagiert. In früheren Zeiten hätte er wahrscheinlich signifikanter darauf reagiert. Dagegen stand aber Risk-Off logischerweise. So, Wirtschaftsausblick hat sich noch verbessert in den letzten Monaten. Einige Members meinten, dass dies einen noch steileren Anstieg der Fed Fund Rate nach sich ziehen sollte. Das hat ebenfalls genügt für eine hawkische Interpretation. Einstimmige Meinung, dass innerhalb der nächsten Monate der One-Year Inflation ansteigt und letztendlich das avisierte Ziel von 2% erreicht wird, um sich dort einzupendeln. Well, we will see. Einige Members der Meinung, dass die zukünftigen Fed-Statements kommunizieren sollten, dass die Geldmarktpolitik auf neutral umschaltet oder sogar restriktiv sich auf die Wirtschaft auswirken kann. Das fände ich mal sinnvoll. Und die Mehrheit sehen Vergeltungsstrafzölle anderer Länder aufgrund von den Trump-Strafzöllen als Downside-Risiko für die USA. Sehr gut erkannt. Keine sofortige Reaktion des Marktes, allerdings später leichte Dollarstärke und leicht höhere Renditen in der Treasury-Kurve. Euro-Dollar kam kurz runter, 20 Pips auf 1,23,5, Dollar-Yen kurz über die 107 gelugt und dann aber wieder rausgepreist. Der Dollar-Index ranged immer noch zwischen oben 91, unten 89. Ich schaue mal wieder rüber, das mache ich ja immer an dieser Stelle morgens und wir sind bei 89,56, also in der Mitte von dieser Range. Wo bin ich im Text? Eine Sekunde. GU, genau, Cable kam nicht über die 1,42, wurde da abgewiesen und nochmal, Cable Trade ist off. Ja, wir haben verschiedene Märkte, die recht smarte Market Maker haben, die uns sagen, Cable Long im Moment schwieriger. Deswegen ruhig den Trade schließen. Aussie-Dollar uneinheitlich, weil wir haben Stärke im Öl gesehen, aber Schwäche im Metals Trading. Ich erwarte ein Reversal im Metals Trading heute. Schauen wir mal. Erwartungshaltung heißt ja nicht, dass ich weiß, was passiert. Nobody knows that. Allerdings können wir im Chart oft Positionierungen erkennen. Kommen wir aber später zu. Schweizer Schwäche wahrscheinlich durch SNB-Intervention. Und zwar haben die Kameraden preemptive dem erwarteten Risk-Off, falls es da zu einem Hot War kommen sollte in Syrien, also ist hier schon hot, aber falls der Stellvertreterkrieg dort sich mehr manifestiert, schon mal preemptive Schweizer Franken geworfen. Wahrscheinlich sehen wir dann an der Bilanzsumme Ende des Monats, wenn es veröffentlicht wird, an den Foreign Currency Reserves werden wir das erkennen,
ob und wie viel die geworfen haben. So, um den Schweizer Franken zu schwächen. Öl über 67, also WTI, geopolitisch bedingt, hatten wir schon besprochen. Gold leicht zurückgekommen. Gold hatte durch den Top-Edge durchgespiked, dann zurückgekommen aufgrund von hawkischer FOMC. Kupfer leichte Schwäche aufgrund, wie gesagt, von dem Metals Complex, der in Shanghai recht schwach gehandelt hat. White House National Security Council kommt heute zusammen, um Syrien zu besprechen. UK-Kabinett kommt heute zusammen, um eine Entscheidung zu treffen. May möchte ja gerne den Donald unterstützen. U-Boote der UK sind schon vor Syrien in Stellung gebracht worden. Russland erwartet, dass die Amis ihnen eine Targetliste schicken, um Gegenmaßnahmen zu erörtern. Das ist ja auch irre, ne? Aber gut, it is what it is. Und Dollarkurve, leichtes Risk-Off im langen Ende. Flight to Quality, das führte dann zu einem leichten Bull-Flattening. 530s 38, 230s 68, 30 Jahre unter 3, 10 Jahre kurz die 275 und dann abgeprallt. Das ist schon interessant, vor allen Dingen die 30 Jahre. Heute kommen übrigens neue 30-Jährige, kommen wir gleich drauf. Ich gehe heute von einem leichten Steepening der Kurve aus. Neue 10-Jährige waren gestern schwächer, hatten einen Tail von einem halben Basispunkt. Indirex schwächte Partizipation seit Januar 15. Wir erinnern uns, gestern kamen da 3-Jährige oder davor und da war es ebenso, dass die Indirects eine schwache Partizipation aufgewiesen haben. Somit haben die Dealer jetzt 3-Jährige und 10-Jährige frische Ware auf dem Buch. Sehr schön. War ein bisschen überrascht davon, da wir ja Risk-Off hatten, da bin ich davon ausgegangen, dass mehr Nachfrage nach der neuen 10-Jährigen gewesen wäre. Wir schauen gespannt auf die neue 30-Jährige heute. plus Ticks gestern Settlement 10-Year Treasury. Das ist tatsächlich nicht viel für geopolitischen Stress. Heute 13 Milliarden neue Ware, 30-Jährige. Ich habe es mal hier reingeschrieben für unsere Bond-Trader. Bei der letzten Auktion war der High Yield 3,109. Hier steht 30-Jährige gestern unter 3. Schauen wir mal, wie viel die drauflegen. Wir hatten eine positive Auktion letztes Mal mit einem Stop-Through von 0,5. Wir hatten ein Bid-to-Cover von 2,38. Ich muss kurz auf meine Zahlen gucken, weil wir vergleichen dieses Bid-to-Cover immer mit dem Durchschnitt der letzten 6 Auktionen. Und da war das 2,44. Also das Bid-to-Cover war gar nicht so gut beim letzten Mal. Stop-Through mit 0,5 war super. Durchschnitt der letzten 6 Auktionen davor war 0,4. Und High Yield war 13,9, also 3,109. Und da ist der Durchschnitt 2,929. Also da haben die richtig was draufgelegt. Letztes Mal deshalb auch der große Stop-Through wahrscheinlich. Dealers haben letztes Mal 27,3 genommen, Auktionsdurchschnitt der letzten 6 ist 27,8, bin mal gespannt, was heute rauskommt. Die Directs haben 14,8 genommen, Durchschnitt 9,4, die Directs haben also mehr genommen und die Indirects 57,9, Durchschnitt ist 62,9, also auch weniger Nachfrage. Wir erinnern uns, Japan letzten 5 Monate Abgeber US Treasury netto und China größter Fremdschuldner der USA. Große Frage bei diesem Trade Dispute, inwieweit sie weniger oder keine Treasuries kaufen werden oder wollten. Sehen wir dann an den Tick-Daten nächsten Monat oder bei dem nächsten Mal. So, Ausbildungsfolie, fallende Gewinnrevision. Letzte Woche sehr interessant. Und zwar ist es der Citigroup Global Earnings Revisions Index und zum ersten Mal seit September 17 gab es letzte Woche mehr Analysten, die Earnings Downgrades publiziert haben als Upgrades. Dazu darf man auch sagen, dass dieses Quartal die höchsten Earnings-Erwartungen hatte seit x Jahren. Also das ist jetzt unsauber von mir kommuniziert, tut mir auch leid, aber ich habe so viel in der Birne, ich habe nicht dann jedes einzelne Fakt immer parat. Aber das ist signifikant. Wir sehen schöne Distribution hier der Earnings Revisions und wir sehen, dass wir jetzt tailen und jetzt in die andere Richtung laufen. Teilweise war das erwartet, aber jetzt Sector Rotation war gestern bei uns im Chat ein Thema und Portfolio Hedging. Dazu interessant, die Analysten fangen wieder an auf die Schuldenlast, was heißt fangen wieder an, aber die Analysten schauen jetzt vermehrt auf die Schuldenlast bei Unternehmen. Warum? Eine Bank hat wieder recht smartes Research publiziert. Es geht um Folgendes. Wer es nicht gesehen hat, YouTube-Kanal von mir mal reinschauen. Was ist der LIBOR minus OIS-Spread? Der Anstieg im LIBOR führt natürlich bei vielen US-amerikanischen Unternehmen, Smart J, bei vielen US-Unternehmen zu einem Anstieg in den Zinskostenquote. Logischerweise. Das heißt, die Kosten steigen an, der Verschuldung.
Außerdem sehen wir einen Anstieg in der Korrelation jetzt zwischen Aktienperformance und Profitabilität, das ist ja anzunehmen, aber eben auch einer gesunden Unternehmensbilanz. Heißt, die ein sehr hohes Gearing haben, also sich hoch verschuldet haben, die werden unter ansteigender Korrelation eine Underperformance ablegen, die Einzelaktien. So, im letzten Jahr haben S&P 500 Aktien, die eine sehr hohe Cashquote haben, outperformed, nämlich jene Aktien mit niedriger Cashquote. Und die Outperformance im letzten Jahr lag bei 80 Basispunkten pro Monat. Jetzt legen wir noch einen drauf, nämlich wir haben auch die Analysten haben die Nettoverschuldungsgrad zu Cashflow und Market Cap analysiert und haben auch hier gesehen, dass die Unternehmen mit geringerer Nettoverschuldungsgrad und höherer Cashquote zu Market Cap um 1,1% pro Monat die höher verschuldeten Unternehmen outperformed haben. Und jetzt kommen wir aufs Thema Sector Rotation. In defensiven Sektoren, sprich auf Deutsch Utilities, haben die niedrigen Barmittel und die höheren Verschuldungsprozentsätze lassen uns erwarten, dass eben die Utilities als Beispiel jetzt genommen underperformen. Also auch hier bei der Sector Rotation darauf achten, vielleicht innerhalb des Sektors Einzelunternehmen raussuchen, die eine sauberere oder relativ beste Bilanz aufweisen können und nicht vergessen, hoffentlich auch genügend Liquidität aufweisen, dass sie in ETFs sind. Dieser passive Flow von Funds über ETFs ist signifikant wichtig und müssen wir als zusätzliche Komponente bei der Auswahl Einzelaktien mit in Betracht ziehen. Tradeplan für heute, da sind wir schon. Währungspaar Long Aussie Dollar. Ich hätte natürlich gerne Aussie Schweiz genommen, aber gut, schauen wir. Wir haben einen signifikanten Inflows in den Neuseeland-Dollar seit gestern Nacht, der sich in der London-Session fortsetzt, aber jetzt kommt der Aussie-Dollar und recovert ein bisschen. Wir sehen, Kupfer ist vom Fair Value, Daily Fair Value von gestern, hat einen Bottom Edge, ist abgewiesen worden durch den Fair Value, durch Top Edge. Wir akzeptieren im Moment über dem Volume Weighted Average Price. Sagt ihr, um Gottes Willen, was sind das alles für Worte? Ja, das sind alles Sachen, die ausgebildet werden. Und ich erwarte, da komme ich jetzt zu, eine Recovery im Metals Trading und damit eine potenzielle Stärke im Aussie. Ach, hier steht auch AUS und nicht AUD. AUDUSD soll es natürlich heißen. Und somit, Aussie erwarte Rebound in Kupfer heute, also Metals Complex, Kupfer nur stellvertretend und Dollar erwarte Auspreisen leicht rockisch. FOMC-Minutes hat schon stattgefunden. Geopolitisch steht mir natürlich einiges im Weg, deshalb bleibe ich jetzt mal hier davor sitzen und schaue und bin sehr, sehr konservativ in dem Trade, weil das Risiko ist Steepening der US-Kurve, wenn das also jetzt durchkommt, was ich ebenfalls teilweise erwarte. Ist halt schwierig. Im Moment keine sauberen Signale, aber ich möchte halt gerne einen möglichen Trade zeigen, aber die Einstiege sind recht konservativ. Die dürften uns dann schützen und oder Schwäche im Metals-Komplex, wenn die sich fortsetzt, haben wir natürlich ein Problem. Und hier, gesagt, getan, ich gehe diesen Trade ein, wenn ich ein sinnvolles Retracement erkennen kann. Mindestens stückel ich mein Risiko in 2, vielleicht sogar in 3, vielleicht streiche ich aber auch die erste Posi. Ich muss schauen, wie der Preis reagiert, wenn wir in dieses Preisniveau einschlagen. Wir haben 2 Anmeldungen gestern gehabt, beziehungsweise wir hatten gestern 4 Plätze frei. Jetzt sagt ihr, wieso steht da nur 3? Eine nehme ich an, die andere habe ich ebenfalls angenommen. Das Problem war, eine Person hat nicht gezahlt. Please don't do that shit. Also das ist ja lächerlich. Das ist sowas von Nicht-Trading. Entweder ich committe mich zu etwas oder ich committe mich nicht. Wenn ich mich committe, dann committe ich mich. Also ich kann es nicht verstehen, wie jemand sich anmeldet und dann nicht bezahlt. Das ist einfach, kann ich nicht ernst nehmen, solche Leute. Wir sind ja nicht im Kindergarten. Also, 3 Plätze haben wir jetzt noch frei für den einen oder anderen, der möchte. Hier nochmal auf einen Blick, was wir alles durchgehen. Und in diesem Sinne freue ich mich, dass der Franz zum One-on-One-Coaching kommt. Franzl, damit ein offizielles herzliches Willkommen an dich. Und für diejenigen, die sich noch nicht eingetragen haben, YouTube-Kanal Insider-Infos ist auf meiner Webseite zu abonnieren. Und wie gesagt,
Ende des Monats, hier steht noch 3 Plätze frei für das Seminar. Ich freue mich, wenn der eine oder andere kommt und ich werde auch die E-Mails, die mich gestern erreicht haben, beantworten. Vielen herzlichen Dank an alle, die geschrieben haben oder mich anderweitig kontaktiert hatten über Anruf, WhatsApp. Ich freue mich auf den weiteren Kontakt. In diesem Sinne, macht es gut. Unter 20 Minuten, ich werde schneller. Das ist gut. Danke für eure Aufmerksamkeit und Ihre Aufmerksamkeit. In diesem Sinne, trade smart, live free. Bis morgen. Bye bye.